Wow, weisst du, was ich gestern gesehen habe? Ein riesiger Kipper auf einer Baustelle. Wow, echt? Aber was ist denn ein Kipper? Ein Kipper ist wie ein grosses Auto, das spezielle Sachen wie Sang oder Erde transportieren. Wow, das tönt spannend. Und wie funktioniert der denn? Ein Kipper hat hinten eine grosse Ladefläche und die kann er eben kippen. Und das, was er drin transportiert, kann er so abladen. Darum heisst er ja genau Kipper. Und was kann man denn mit einem Kipper alles machen? Also, der Kipper hat vorne eine Fahrerkabine, wo die Fahrerin hockt. Und die tut das ganze Auto steuern. Hinten an der Kabine, dort ist die Ladefläche. Und die kann man eben kippen. Das macht so einen speziellen Mechanismus, wo die ganze Ladefläche hochlüpft. Wow, das ist toll. Was für Teile hat denn so ein Kipper noch? Er kann schwere Sachen transportieren und diese Sachen genau dort abladen, wo man sie braucht. Also zum Beispiel auf einer Baustelle, wo man ein Haus bauen will. Der Kipper fährt her, kippt die Erde ab und fährt einfach wieder weg, um noch mehr zu holen oder um an den nächsten Ort herzugehen. Er hat richtig grosse, grosse Räder und mit denen kann er auf jedem Boden, was es gibt, umfahren. Dank diesen grossen Rädern ist er mega stabil. Und dann gibt es die Hydraulik. Das ist ein System, das die Ladefläche kippt. Und natürlich ganz vorne die Motorhaube. Und dort drinnen ist natürlich der Motor. Und der treibt den ganzen Kipper an. Wow, ich würde auch gerne mal einen Kipper fahren und Erden auskippen. Wow! Ja, das wär super. Stell dir vor, wir zwei hocken in der Fahrkabine vorne, drücken die Knöpfe und können dazu schauen, wie die Ladefläche langsam kippt und das, was drinnen ist, langsam rausrutscht. Das wäre ein Abenteuer. Ja, Mau, lass uns das unbedingt mal machen. Kipper fahren und Erden auskippen, das wird ein Spaß. Wow! Ja, das machen wir. Vielleicht können wir ja mal auf einer Baustelle fragen, ob wir zwei ein bisschen dürfen zuschauen. Gute Idee, Mau. Ich freue mich schon mega drauf. Ich bin auch, wow. Das wird ein super Tag. Let's go! Huhu! Ole Duli, Duli, Duli.